Die Formel-1-Saison kann beginnen. Ich wollte den Sieg noch nie so sehr wie dieses Jahr. Max ist der geborene Rennfahrer. Für mich zählt nur der Sieg. Die Konkurrenz ist groß. Er wird bis zum Schluss kämpfen. Niemand wird Zweiter werden. Und die Formel-1-Fans erwartet ein echter Kampf der Titanen. Gib alles. Weiter pushen. Auf diesen Formel-1-Fahrern lastet viel Druck. Dieser Sport ist brutal. Das wird schwierig für uns. Wir müssen einfach nur diese Saison überleben. Du hast gewonnen. Was macht er? Los, Luke. Vor dir ist Daniel. Komm schon. Der Kampf um den Titel... Hamilton gewinnt den großen Preis von Großbritannien. Verstappen schlägt seine Konkurrenz zum fünften Mal in Folge. ...ist im Moment zum Krieg eskaliert. Wenn man etwas wirklich will... ...tut man alles, was nötig ist. So ne Saison gab's noch Rollung. Wir sind bereit.